Ich habe hier einen Stein, den man aufgrund des Kontexts und der Oberflächenstrukturen als Werkzeug identifizieren kann. Und es handelt sich um ein Werkzeug zum Knacken von Haselnüssen. Das lässt sich durch den Kontext so beschreiben, indem er im Zusammenhang mit ganz vielen Nussschalen gefunden worden ist und wir eine ganz charakteristische Verformung auf der Oberfläche haben. Diese Verformung ist durch die Schlagbewegung auf vielen Hunderten von Nüssen entstanden. Und wir haben hier quasi eine Delle, die sich gebildet hat in dem Stein. Und der Stein ist wahrscheinlich ein Gneis oder ein Granit. Das ist ein sehr hartes und auch zähes Material. Und das Material ist sehr dafür geeignet, solche Schlagbewegungen, solche Perkussionsbewegungen durchzuführen. Weil ein weicheres Material würde wohl mit der Zeit nachgeben und würde auch brechen. Die Fundstätte ist benannt Duvensee, das ist ein Fundort in Schleswig-Holstein und dieses Werkzeug ist ungefähr 11.000 Jahre alt. Das Interessante an dem Fundort Duvensee sind unter anderem die Röststellen. Die Röststellen, die man für diese Haselnüsse benutzt hat, die konnten wir aufgrund des Kontexts im archäologischen Befund nachvollziehen. Und es sind recht große Flächen, bis zu 5 Quadratmeter große Röststellen, die sind ausgelegt mit einer Lage Birkenrinde. Dann hat man bis zu 400 Kilo Sand darauf verfüllt. Und dann wurden Holzkohlestückchen in Brand gesetzt und damit wurden die geernteten Haselnüsse geröstet. Dies dient mehreren Zwecken. Erstmal werden die Haselnüsse dementsprechend haltbarer gemacht. Es werden Bitterstoffe abgebaut. Es dient wahrscheinlich auch zur Verbesserung des Geschmacks. Aber man ist dadurch in der Lage, Haselnüsse quasi im unreifen Zustand zu ernten. Und dadurch, dass man eine grüne Haselnuss, wenn man die röstet, beschleunigt man sozusagen den Reifungsprozess und man ist in der Lage, den Mitbewerbern für dieses Nahrungsmittel, also Nagetiere, Eichhörnchen und so weiter, man ist in der Lage, denen zuvorzukommen. Die Tatsache, dass diese Haselnusshaine über längere Zeit bewirtschaftet worden sind, dass man sich hier wirklich längere Zeit aufgehalten hat, dass man die Pflanzen dementsprechend gepflegt hat, was wir auch an diesen Äxten, an den Werkzeugen sehen können, die man zum Beschneiden der Haselnussbüsche gebraucht hat. Die deutet schon darauf hin, dass der frühe Mensch sich ab ungefähr 14.000 Jahren vor der Jetztzeit, dass er sich mit der Frage beschäftigt hat, wie kann ich meine Umwelt gestalten, sodass ich dauerhaft Quellen für Nahrungsmittel habe, dass ich eine dauerhafte Grundlage, eine Lebensgrundlage mir schaffen kann. Wir sehen das an den Fundplätzen, an diesen Nussröststellen, wo es viele Abertausende von Nüsse zu finden waren, die wirklich zeigen, das hat über längere Zeit stattgefunden. Und der frühe Mensch hat sich schon damit beschäftigt, mit der ganz simplen Frage, was esse ich morgen? Und da steckt doch eine ganz gewisse Menge an Planung und Voraussicht dahinter. Diese Denkweise, dass ich nicht im Jetzt lebe, sondern dass ich auch morgen noch lebe und leben muss, die ist natürlich für uns heutzutage sehr wichtig, weil es geht in dieser hochtechnisierten Welt, heutzutage geht es oft verloren. Ich kann, wenn ich diesen einfachen Stein, den man zum Nüsseknacken verwendet hat, wenn ich den mal in die Neuzeit transportiere, ich kann mir morgen sofort 25 verschiedene Nussknacker in allen möglichen Materialien, wahrscheinlich auch vergoldet und mit Platin beschichtet, kann ich mir im Internet bestellen. Aber die Frage, die wir uns stellen müssen, wo kommen morgen dann noch die Nüsse her? Und da bin ich der Meinung,
dass wir auch heute noch Naturmenschen sind. Wir sind Naturmenschen, indem wir nicht nur von der Natur abhängen für unsere Lebensgrundlage, sondern wir sind ein Teil der Natur. Die Nachhaltigkeit aller menschlichen Aktivitäten ist eigentlich die Voraussetzung der Lebensgrundlagen für morgen.